Katze gesucht! Til Schweiger hat via Facebook zur Katzensuche aufgerufen. Lillys Kater Herbert ist heute in Hamburg-Eppendorfer Baum entlaufen. Vier Monate alt, British Shorthair. Wer ihn findet, bekommt 500 Euro Finderlohn, schrieb der Schauspieler zu zwei Fotos des Kätzchens. Bislang scheint es noch niemand gesehen zu haben. Dafür wurde der Beitrag mehr als 2000 Mal geliked und mehr als 1000 Mal geteilt. Wir drücken jedenfalls die Daumen, dass Tochter Lilli ihren Kater bald wieder in die Arme schließen kann. Untertitelung des ZDF für funk, 2017